Ja, moin liebe Bastelfreunde! In diesem Video werde ich Wichtel drechseln. Und was das mit dieser Tante Bärbelstola zu tun hat, das erkläre ich euch später. Die Bilder, die ihr hier seht, die sind noch aus den 90ern. Da war ich mit meinem Kumpels im Thüringer Wald und zwar auf dem Kickelhahn. Ja, im Prinzip ist es eine Restholzdrechselei und gerade jetzt im Herbst ist das eine coole Möglichkeit, sehr einfach schnelle Geschenke zu basteln oder herzustellen. Ich habe so ein paar getrocknete Rundlinge oder Kanteln mit ein paar Rissen, ein paar Macken drin, die ich dafür noch gut benutzen kann. Weiterhin habe ich hier noch ein bisschen Eiche. Ich habe jetzt alle Hölzer soweit vorgedrechselt mit einem Innendurchmesser von 33, damit ich das gut einspannen kann. Ich hätte es auch außen andrechseln können mit einem Rezess, den hätte ich aber nachher wieder irgendwie umständlich wegmachen müssen. Ja, und nun geht es daran, die Wichtel abzudrechseln. Ich habe mir dafür ein paar Hutformen ausgedacht, die habe ich mal so skizziert.
sind die kleinen drolligen Burschen schon mal gedrechselt und geschliffen. Was sie jetzt noch benötigen, ist eine Einölung und die Nasen muss ich noch machen. Und natürlich die lustigen Bärte. Ja, ich habe jetzt hier genügend kleine Nasen aus verschiedenen Hölzern gedrechselt, sodass das zu den verschiedenen Farben des Holzes passt. Ja, und die muss ich dann noch einbohren mit einem Zehnerloch. Die Bärte, die zupfe ich mir dann so ein bisschen zurecht, mal so als Schnauber, mal als hängende Bart, bisschen gezwirbelt. Verkleben tue ich dann beides mit Sekundenkleber.